Meine Seele ist stille zu Gott. Der mir hilft, denn er ist mein Fels, meine Hilfe, mein Schutz, das ich gewiss nicht fallen werde. Wie lange stellt ihr alle einem nach? Wollt alle ihn morden, als wäre er eine hangende Wand und eine rissige Mauer? Sie denken nur, wie sie ihn stürzen, haben Gefallen am Lügen. Mit dem Munde segnen sie, aber im Herzen fluchen sie. Aber sei nur stille zu Gott, meine Seele, denn er ist meine Hoffnung. Er ist mein Fels, meine Hilfe und mein Schutz, das ich nicht fallen werde. Gott ist mein Heil und meine Ehre, der Fels meiner Stärke, meine Zuversicht ist bei Gott. Hoffet auf ihn alle Zeit.